Wisst ihr, es ist noch nicht mal ein Monat her, dass wir uns mit dem ab sofort rein optionalen Nahrungspart in einem Die Siedler-Spiel abfinden mussten. Wer nun hoffte, dass es dafür an anderer Stelle vielleicht besser werden könnte, kriegt nun den nächsten Tritt direkt in die Magengrube. In diesem Sinne, auch wenn es schwerfällt, lasst es uns im Detail anschauen. Auch Werkzeuge sind in einem Die Siedler-Spiel ein Element, das quasi schon immer da war und genauso unverzichtbar mit der Serie verbunden ist wie der berüchtigte Siedlermangel oder Nahrung für Minen. Oh wait. Musste man in den früheren Siedlerteilen für viele Gebäude noch unterschiedliche Werkzeuge herstellen, so wurde dieses Feature im Laufe der Zeit bereits deutlich eingekürzt. Als Beispiel möchte ich hier mal die Siedler Aufbruch der Kulturen anführen, welches als erstes auf nur einen Typ Werkzeug setzte, der von allen Gebäuden genutzt wurde. Warum spreche ich ausgerechnet diesen Teil der Siedler-Serie an? Weil es hier sogar ganz gut funktioniert hat. So benötigte jedes Gebäude ein Werkzeug, um funktionstüchtig zu sein. Hattet ihr mal nicht genug Werkzeuge, was durchaus gewollt war und daher häufig vorkam, musstet ihr Gebäude pausieren, um das Werkzeug für andere Gebäude verfügbar zu machen. Also eine gewisse Art von Komplexität oder Micromanagement, welches man aber mit ein bisschen Übung gut handhaben konnte. Exakt so sah übrigens auch mein Beta-Feedback an Ubisoft zu diesem Thema aus, um aus dieser Misere das Beste herauszuholen und es wieder zurück zu einem Die Siedler-Spiel zu ändern. Denn auch die 2019er Volker-Wertig-Version setzte auf ein ähnliches Prinzip, baute es sogar noch aus, indem man im späteren Spielverlauf außer Kupferwerkzeug noch Eisen- und Stahlwerkzeug für höherwertige Gebäude gebraucht hätte. Ah ja. Aber wie wir ja wissen, ist das schon lange wieder Videospielgeschichte und wir müssen mit dem arbeiten, was uns die Beta-Version im Frühjahr präsentierte. Und das heißt, gar keins eurer Gebäude braucht Werkzeug, lediglich die Allzweckwaffe Ingenieur benötigt eins, um ausgebildet zu werden. Ach ja, für Forschung könnt ihr euer Werkzeug auch noch in der Akademie verheizen und an manchen Landmarks soll man welches hinliefern, damit ihr dafür andere Sachen bekommt, aber egal. Denn wer sich jetzt berechtigte Hoffnung machte, dass hier nachgebessert werden würde, der... Ubisoft begründet diese Entscheidung folgendermaßen. Zitat: Unterschiedliche Werkzeuge würden intensive Vorplanung erfordern oder für Frust sorgen, wenn Gebäude nicht funktionieren. Zitat Ende. Ich übersetze mal, unterschiedliche Werkzeugtypen könnten einen 6-jährigen Spieler überfordern. Ja, die Siedler ist ab 6. Zitat: Außerdem wären überzählige Werkzeuge aufgrund ihrer speziellen Einsatzgebiete für Spielerinnen und Spieler unbrauchbar, dadurch würde man seine gründliche Vorbereitung bestrafen. Zitat Ende. Übersetzt: Wir trauen euch nicht zu, dass ihr euch 10 Minuten mit diesem Spiel beschäftigt, um eine Mechanik zu erlernen, die nur noch die alten Siedlerhasen, also die Ü6, kennen. Zitat: Wir haben in frühen Versionen des Spiels versucht, Werkzeuge zur Voraussetzung für Arbeiter zu machen. Leider hat das zu einem kompletten Stillstand des Wirtschaftswachstums geführt, wenn mal nicht genug Werkzeuge verfügbar waren. Zitat Ende. Übersetzt: Wir hatten selbst in-game krassen Werkzeugmangel, weil wir vergessen hatten, eine Werkzeugschmiede zu bauen. Also mussten wir das Spiel einfacher machen, damit auch wir mit diesem komplexen Siedlerding irgendwie klarkommen. Oh Mann. Okay, genug der Zitate. Hat sich denn dann seit der Beta gar nichts getan? Doch, denn tatsächlich könnt ihr jetzt statt Eisenbahn und Kohle auch aus Holz und Stein in eurer Werkzeugschmiede Werkzeuge herstellen, um den Prozess noch weiter zu vereinfachen. Zudem könnte es sein, dass gewisse Gebäude neben Brettern und Stein auch Werkzeuge als Waren benötigt, um gebaut zu werden. Ich halte das allerdings eher für einen Übersetzungsfehler, denn das hier gemeinte Werkzeug benötigt natürlich der Ingenieur, um Ingenieur werden zu können, um damit die Fähigkeit zu besitzen, ein Gebäude zusammenzubauen oder zusammenzuschlagen. Es gibt ja nur noch Hämmer. Ach, egal. Sagt mal, was meint ihr? Welches Kernfeature eines Die Siedler-Spiels wird als nächstes den Raketenochsen zum Fraß vorgeworfen? Wie wär's da zum Beispiel mit Wasser oder Förstern oder den Siedler-News?